Scheiß, ich hab... Als ich diese 16-jährigen 50-Tagen gekriegt habe, dachte ich mir so, ey, leck mich am Arsch, ich bin 16 Jahre alt. Der Rest ist jetzt nicht so gut, das eine Lied, ey, das ist einfach geil, der Anfang stimmt, ich bin einfach alles, das ist ganz billiger Popmann, ganz billig. Was macht der? Mach mal hier Legends. Ja, das Ding von Strömer, das ist voll heiß gelaufen. Ja, das der Autofahrer, der Überraschungspack.